Do schau her. Heit werd angeristet. Heit werd emal richtig angeristet. Schau mal unten do. Alles wunderbar. DK ristet do. KBS ristet do. Christen höre sie auch. Wunderbar. Alle fleißig. Die kimmt's langsam an Auge, das Ganze do, ja? Sauber. Wenn ich heimkomm von Lenz nachher, werd's wahrscheinlich schon alles weg sein. Ja, mal schauen. Auch nach Lenzen. Aha. Jetzt auch auf den Lenzen. Ja. Sogar die Mopedler kommen auch da. Sogar die Mopedler. Das muss nicht drin sein. Sehr schön. Schau an. Wunderbar, schau. Schau mal an, e Parkkugel. Wunderbar. Neue Bänke, neue Stühle, alles neu. Innen ins Simmelstal. Abreise. Gehen wir zum Sahnestiebel. Hey, bist mied? Bist du der Mopedler? Oh, die Luft ist eng hier oben. Sag mal. Sag mal. Ja, ich komme aus Hamburg. Ja, du bist zu schnell gegangen wahrscheinlich. Ja, bin ich auch. Du musst einen langsamen Schritt gehen. Nee, ich bin hier. Ich will Ja, sitzen gerade oben, haben gerade erst auch gut gegessen. Da will ich jetzt auch. Servus, servus. Jetzt werden wir in Lelle heimsuchen. In Lelle heimsuchen. Vorwerk bis vor der Hütte. Jetzt schau her. Gerüst weg. Kann man das erste Mal umfahren da. Schau. Wieder zu herfahren, den ganzen. Hervorragend.